grab it with your hands, nothing's out of reach. If you really want something, if you need it, you can grab it with your hands, nothing's out of reach. If you really want something. Hallo alle zusammen, willkommen bei unserem Kanal Jamaican Experience. Ich heiße Gabi und ich möchte euch heute gerne noch mehr erzählen über meine erste Zeit in Jamaika und wie das dann damals so war. Vielen Dank auch an alle, die unsere Videos schauen und die uns abonniert haben, geliked haben und geshared haben. Bitte macht weiter so, tut uns teilen, tut unten drunter kommenten, ne? Und subscribe, also abonniert unseren Kanal, ja? So, heute möchte ich euch ein bisschen mehr erzählen, wie so die Anfangszeit auf Jamaika war. Was ja sowieso, also wir haben uns ja natürlich einen Traum erfüllt, ganz klar. Ich habe schon als Kind davon geträumt, immer auszuwandern, einfach nur weit weg von Deutschland und so. Und das haben wir dann ja auch gemacht. Natürlich haben wir dann auch gesagt, wenn wir erstmal in Jamaika sind, gehen wir dann auch jeden Tag an den Strand. Und ich meine wirklich jeden Tag, ja. Und ich glaube, das haben wir ungefähr 4-5 Tage durchgehalten und dann waren wir wirklich kaputt. Ja, und sowieso für meine Haut war es ja auch sowieso viel besser, ne? Weil am Anfang war ich ja ein echter Käsling. Ich bin unheimlich schnell verbrannt und Sonnenbrand war mein zweiter Name. Ja, also deswegen jeden Tag Strand, vergiss es. Also waren wir wirklich viel zu kaputt. Was wir auch dann irgendwann festgestellt haben, ist, dass die Jamaikaner in der Regel, also Nummer 1, sich auf jeden Fall nicht direkt in die Sonne legen, nicht wirklich. Wenn an den Strand, meistens irgendwie im T-Shirt an und einer Shorts oder so, sogar auch ins Wasser damit gehen und dass sie in der Regel eigentlich auch am Wochenende am Strand sind, an Feiertagen und so Familienfeiern oder so. Ne, also nicht jetzt wie so ein typischer Tourist, der da 2 Wochen lang nur in der Sonne liegt und sich da brutzeln lässt. Wozu mir übrigens auch noch was einfällt. Die ganzen hübschen Jungs, ne, die so auf die Touristinnen abgesehen haben, die gehen da genau nach Hautfarbe. Ne? Also zumindest war es damals so. Ne? Also die ist noch ziemlich käsig, die ist noch ziemlich neu auf Jamaika. Die ist schon braun gebrutzelt, brauchst du nicht mehr anquatschen, die ist eh bald weg. Gell? Also das fand ich extrem lustig. Klar wird man oft angesprochen und so, ne? Aber dass die nach diesem Prinzip gehen, sucht ihr mal die etwas käsigeren, ne? Also fand ich schon irre komisch. Ja, dann, was mir jetzt auf jeden Fall auch noch einfällt, war meine beste Freundin, mit der ich ja zusammen ausgewandert bin. Als ich gerade in meinem Zimmer war und sie im Wohnzimmer, habe ich auf einmal einen riesen Schrei gehört. Ich habe echt gedacht, da wird jemand abgestochen oder sonst irgendwas Schlimmes, gell? Ich dann ganz schnell ans Wohnzimmer gerannt und habe geguckt, war die doch tatsächlich auf dem kleinen Couchtisch, ne, stand da oben drauf mit dem Schuh in der Hand und so ein Schlag sie tot, Schlag sie tot. Und dann, worum ging es? Um eine Kakerlake, Leute. Ne? War ein bisschen größer, als die wir hier von Deutschland kennen. Das sind ja eher so die Teenagers. Ne? Und in Jamaika sind die halt schon so ein bisschen größer. Und das Viech war schon so wie mein Handteller, so ungefähr. Ne? Und meine Freundin, die ist total ausgeflippt. Die ist von dem Tisch nicht mehr runtergekommen. Ich habe das Viech versucht einzufangen, tot zu hauen, aber die war viel schneller als ich. Und irgendwann ist sie dann raus auf die Veranda gerannt und weg war sie. Also mein Job für die nächste Zeit war, diese Viecher zu vertreiben bzw. totzuschlagen, was wer das schon mal ausprobiert hat, weiß, dass das gar nicht so einfach ist. Sie ist verdammt hart, überhaupt kaputt zu hauen, gell? Aber irgendwann hat sie sich auch daran gewöhnt, Gott sei Dank. Geil. Ja, und nachdem wir dann ungefähr so eine Woche in Jamaika waren, klar sammelt sich dann auch irgendwann mal Müll an und man fragt sich, wie passiert das hier so mit dem Müll? In Deutschland kennen wir ja alle Müll sortieren, Plastik zu Plastik und Papier zu Papier und so. Ich meine, das kennen wir alles. Ne? Jetzt bist du da in Jamaika und fragst dich, wie funktioniert das hier? Ganz normale Frage. Also wir zu unseren Nachbarn gegangen. Was macht ihr mit eurem Müll? Und dann hat die liebe nette Frau einfach gesagt, also den verbrennen wir hier ganz einfach. War erstmal echt ein Schock. Gell? Das konnten wir uns so gar nicht vorstellen mit unserem deutschen Gehirn. Und ich muss jetzt auch dazu sagen, bevor jetzt alle denken, es gibt keine Müllabfuhr auf Jamaika, das stimmt so auch nicht. Nur da, wo wir gewohnt haben, das war ein mini kleines Dorf, da gab es zu diesem Zeitpunkt noch keine Müllabfuhr. Heute gibt es die dort auch. Und jede größere Stadt in Jamaika hat auch Müllabfuhr, schon immer gehabt. Ne? Aber es war halt zu dem Zeitpunkt unser Problem in dieser kleinen Ecke Jamaikas.
weiß heute noch, wie wir unseren ersten Müll verbrannt haben, mit so einem schlechten Gewissen, ey. Also das war echt der Hammer. Werde ich nie vergessen. So, und irgendwann war es dann auch mal so weit, wir mussten natürlich einkaufen gehen. Es gab natürlich in jeder Ecke einen kleinen Laden, wo man so Brot gekriegt hat und so Kleinigkeiten, auch mal vielleicht ein bisschen Kochöl, aber man sucht ja irgendwann auch mal einen Supermarkt, logisch, ne? Also wir wieder zu unserer Nachbarin rüber gelaufen. Die nette Frau war ja sehr geduldig mit uns, gell? Und dann haben wir gesagt, Supermarkt, gibt es hier einen in der Nähe oder müssen wir dazu nach Montego gehen? Das so, nee, den gibt es in der Nähe, ist gar nicht weit, ne? So nur so 10 Minuten runter die Straße und so und da gibt es dann so einen Supermarkt. Also ich und meine Freundin losmarschiert, zum Supermarkt gelaufen. Hat auch ungefähr 10 Minuten, Viertelstunde gedauert, also war nicht allzu schlimm. Und tatsächlich, da kam dieses große Schild oder so, da stand riesengroß Supermarkt drauf. Wir schon ganz stolz auf uns selbst. Ja, wir haben einen Supermarkt gefunden. Sah auch ziemlich groß aus von draußen, ne? Von draußen. Wir dann die Treppe raufgelaufen, reingegangen, so voller Erwartung, ne? Und dann kommen wir da rein, ich werde es nie vergessen, das war echt der Hammer. Also es war in etwa so eine Reihe mehr, eine Reihe Zucker, eine Reihe vielleicht Kornmehl noch dazu. Auf der anderen Seite waren dann verschiedene Dosensorten, von Mais bis diese Dosenbeefs oder Sausages, also Würstchen, so kleine Würstchendosen. Brot gab es zu kaufen, es gab Eier, es gab Salzfisch und ein bisschen Fleisch haben die auch gehabt und so, aber bestimmt nicht das, was wir jetzt erwartet haben. Trotzdem, wir waren dankbar, wir waren froh, dass wir überhaupt sowas gefunden hatten, haben dann auch eingekauft, so wie Brot, Eier. Die Würstchen waren wir total happy drüber, weil wir gedacht haben, wow, Würstchen, ne? Denkst du gleich an Deutschland, jetzt gibt es Wiener Würstchen und so. Und haben dann alles schön eifrig mit nach Hause geschleppt. Zu Hause natürlich das erste dann die Würstchen aufgemacht, ne? Und dann sind das so eine Schlapperdinger da, ne? So, also ganz weich. Jeder, der schon mal eine deutsche Wurst probiert hat, diese Wiener, den weiß, die knacken, wenn man reinbeißt, die sind schon ein bisschen fester, ne? So eine jamaikanische ist eher weich und so ein bisschen muschi. Also ein bisschen anders von der Konsistenz her. Hab mich an die gewöhnt und schmecken super lecker, aber es war einfach echt eine Umstellung. Hat man halt nicht erwartet. Und das Brot, ich habe ein Jahr gebraucht, um mich an das jamaikanische Brot zu gewöhnen. Jeder, der Deutschland kennt, weiß, wir haben hunderte von Brotsorten. Und ich glaube, das habe ich mit auch am meisten vermisst. Und dieses jamaikanische Brot, ich habe das immer Klatsch mich Totbrot genannt, weil das ist einmal zusammengedrückt oder so, hat es vielleicht noch die Hälfte. Und ich hatte echt Bauchschmerzen davon, also ohne Scheiß. Und man kann es so ein bisschen mit Zopf vielleicht vergleichen, ne? So zum Eintunken oder so. Und klar, man gewöhnt sich auch daran, habe ich auch, aber es hat lange gedauert. Also das war echt auch eine Umstellung. Was ich auch vermisst habe, war zum Beispiel Mineralwasser. Es gab überall stilles Wasser zu kaufen, Mineralwasser gab es nicht. Jedenfalls nicht, dass ich es gewusst hätte. Und das habe ich auch unheimlich vermisst am Anfang. Ja, irgendwann muss man natürlich auch ein Konto eröffnen. Braucht man ja sowas, ne? Also haben wir ein US-Dollar-Konto eröffnet und natürlich eins mit Jamaika-Dollar. So US-Dollar, so die heimliche Währung auf Jamaika. Aber in der Regel bezahlt man mit Jamaika-Dollar. So, das haben wir dann auch gemacht. Ein bisschen ungewohnt war die lange Schlange bei der Bank. Wir halt noch so typisch deutsch, gell? Lange Schlange, lange warten, Geduld, ganz bestimmt nicht. Und da haben wir natürlich auch solche Bemerkungen gemacht und so. Also ich glaube, die haben sich alle köstlich über uns amüsiert da in der Schlange. Haben wir natürlich auch ziemlich schnell gemerkt und haben unseren Mund gehalten und haben ganz brav in der Schlange gewartet. Der ganze Prozess selbst ging dann auch ziemlich schnell. Das mit dem Konto hat super geklappt. Ich muss dazu sagen, dass ich den Service heutzutage in Deutschland auch nicht mehr wirklich so toll finde und der Service wirklich auch sehr nachgelassen hat. Gell? Darf man ja auch mal so sagen. Dann wollte man natürlich auch noch nach Hause telefonieren, weil wir sind ja in der Regel immer einmal nach Montego Bay gegangen, einmal in der Woche halt. Und da haben wir da ganz lecker gefrühstückt. Da gab es so einen tollen Laden, das hieß Greenhouse damals. Das war so ganz in der Nähe von Doctors Cave Beach on der Batham Road. Und da haben wir dann gefrühstückt, sind dann gemütlich nach Downtown Montego Bay gegangen und haben dann dort unsere Sachen erledigt. Da haben wir dann natürlich auch gemerkt, da gibt es noch eine ganze Menge von Supermärkten und so, so dass wir dann dort auch einmal in der Woche unsere Einkäufe gemacht haben. Da gab es natürlich auch richtig Auswahl und also das war dann alles auch ganz normal. Ist überhaupt ein Erlebnis, muss man mal gesehen haben. Montego Bay oder mal auf den Markt gehen. Ne? Das erste Mal sind wir mit unserer Nachbarin auf den Markt gegangen.
weil sie uns zeigen wollte, wo der überhaupt ist, damit wir den finden. Und das alleine für sich ist schon ein Erlebnis, gell? Dann wird alles verkauft. All die Früchte, die man hier in Deutschland im Prinzip auch kaufen kann, nur da unten schmecken sie wenigstens nach irgendwas. Ne? Und die Auswahl und dann oft auf dem Boden ausgebreitet oder in Körben oder die mit ihren Pushcart, die heißen so, die schiebt man da so vor sich hin. Die sind übrigens recht schnell, die Dinger, und darauf werden Waren verkauft oder man transportiert jemanden oder man hat da sein Soundsystem drauf, also Musik, kann man für alles Mögliche verwenden und die heißen Pushcart. Ist wirklich fantastisch. Man kann dort Fleisch kaufen, Fisch kaufen, Besen kaufen, Töpfe, Pfannen, Schüsseln, Obst, Gemüse, einfach wirklich alles. Und in der Regel ist es auch um einiges billiger als im Supermarkt. Also es war echt ein Erlebnis und war man natürlich dann später auch regelmäßig. Dann mussten wir auch irgendwann mal telefonieren. Wir wollten ja mal zu Hause Bescheid sagen. Wir leben noch, ne? Also meine Freundin, ihre Eltern und ich natürlich, mein Mann, meine Mutter und so. Also damals hat nicht wirklich jeder zu Hause ein Telefon gehabt, also eine Landlinie. Und Handys, von denen hat damals auch noch keiner was gehört gehabt. Und damals gab es halt hauptsächlich für Auslandsgespräche Jamintel. Und das war so zwischen Montego Bay Downtown und Uptown Montego Bay, also Button Road. Wir haben dann auch sehr schnell rausgekriegt, wie das dort bei denen funktioniert, Gott sei Dank, ne? Und haben dann so auch tatsächlich mit meinem Mann, sie mit ihren Eltern und so weiter telefonieren können. Die wussten dann, ja, wir leben noch, ne? Uns geht's gut. Und das haben wir dann auch so einmal im Monat, haben wir vielleicht dann nach Hause telefoniert, weil das war schon auch nicht wirklich so billig, ne? Ja, das war also so, die Anfangszeit war eigentlich so mit meine schönste Zeit auf Jamaika. Es war alles noch neu und fremd, andere Gerüche, die ganzen Geräusche überall. Es war einfach wirklich eine total andere Erfahrung. Ich habe das wahnsinnig genossen. Komischerweise, jeder, der mich kennt, weiß, ich bin die absolute Langschläferin und eine Nachteule. Witzigerweise in Jamaika, wir waren morgens wach, bevor es überhaupt draußen hell geworden ist, haben dann draußen auf der Veranda gesessen, haben unseren Kaffee geschlürft, guten jamaikanischen Kaffee, ne, ist mit der beste auf der Welt, kann ich nur empfehlen, Blue Mountain Coffee. Und dann sind Kolibris vorbeigeflogen, andere Vögel kamen und haben uns besucht, ne, also es war fantastisch, Leute, wirklich. Waschen, ja. Man kommt also von dem Land, wo man zu Hause eine Waschmaschine hatte und jetzt auf einmal gab es hinten zwei große Betonbassins. Eigentlich total cool gemacht, ne? Also hinterm Haus und da wäscht man, ne? Wäscheleine hatten wir auch schon. Also haben wir uns eingedeckt mit Fab, so nennt man das dort, ne? Also Waschpulver und diese blaue Seife, Blue Bomber. Ja, da haben wir losgelegt, ne? Sie an einem Becken und ich an dem anderen Becken und haben da ordentlich geschrubbt. Eine Bürste hat man natürlich auch dazu, ne? Und Waschmaschine hat eine richtige Jeans. Auch nicht so einfach, wenn man es nicht gewohnt ist, gell? Ja, und eines Tages stehen wir da beim Waschen und hören, also wir haben, also echt, man merkt einfach, es beobachtet dich jemand, ne? Und dann kam dieses Kichern zwischendurch und so und irgendwas ist hier faul. Meine Freundin hat sich dann irgendwann mal umgedreht und hat gesagt, Gabi, das sind ganz viele Männer an den Fenstern. Und wir quasi geflüchtet, sind ganz schnell ins Haus reingegangen, durch die Hintertür, ne, und haben dann durch dieses Lamellenfenster, dort gibt es so diese Lamellen, haben wir da so ein bisschen durchgepiekt. Und tatsächlich, also die noch nicht vorhandenen Fenstern, da wurde gerade ein Haus gebaut, standen mindestens 10, 15 Mann. Und alle haben zugeguckt, wie wir gewaschen haben. Beide so mit kurzen Höschen und wenig an und so und haben uns da abgeschuftet und abgekämpft und so. Die haben sich bestimmt köstlich amüsiert auf unsere Kosten. Also für die war es komisch. Für uns in dem Moment peinlich. Später haben wir auch drüber gelacht, klar. Und heute finde ich es auch einfach nur komisch. Aber damals fanden wir das echt, boah. In Zukunft haben wir dann eigentlich immer nur dann gewaschen, wenn wir ganz sicher waren, dass an dem Haus heute nicht gearbeitet wurde. Gell? Also das haben wir uns sehr zu Herzen genommen. Was sehr positiv ist, Wäsche dort trocknet wahnsinnig schnell. So schnell kannst du gar nicht gucken. Entweder geht der Wind oder die Sonne halt, ne? Also man muss dann nicht lange warten, bis sie trocken wird. Was sich auch immer viele Leute fragen, die nach Jamaika gehen, also die denken immer, dass es so wahnsinnig billig ist, ne? Also die sind auf jeden Fall total verkehrt. Jamaika ist ein wahnsinnig teures Land. Wenn ich dran denke, ich habe damals 1200 Jamaika-Dollar für das ganze Haus bezahlt, so mit 2 Schlafzimmern und Wohnzimmer und so. Dafür bekommt sie heute noch nicht mal ein Zimmerklo.
Ja, also die Preise sind immens. Auch Essen, Lebensmittel, Toilettartikel und so. Es ist ein wirklich sehr teures Land. Ne? Und nicht wie die Touristen oder viele immer meinen, oh, da gibt es alles umsonst und das ist ja alles so easy going und kein Problem, von wegen. Also es ist teuer. Ja? Aber dafür wunderschön und ein Besuch lohnt sich. Man muss Jamaika auf jeden Fall einmal gesehen haben, mit Sicherheit. So viele schöne Sachen, die man sich dort anschauen kann, da reicht ein Besuch überhaupt nicht. Ja, aber da mache ich vielleicht mal ein anderes Video drüber und erzähle über so ein paar Lieblingsplätze von mir. Obwohl eigentlich die ganze Insel ist mein Lieblingsplatz, aber mal gucken, was wir da machen. Dann unsere Lieblingsbar war eigentlich nur um die Ecke. Die gehörte einem Herrn, der hieß Hausi, der lebt schon seit vielen Jahren nicht mehr. Und der nannte uns immer seine Movie Stars. Also wir fühlen uns ja wirklich sehr geehrt, ne? Der war einfach noch nett. Also der hat mich mein ganzes Jamaika-Leben bis zu dem Zeitpunkt, wo er dann gestorben ist, eigentlich die ganze Zeit begleitet. Hat mir auch oft wirklich sehr geholfen. Für die Leute, die die englischsprachigen Videos geschaut haben, hat mich begleitet, als damals mein Ex-Mann die Geschichte hatte mit der Immigration und so und auch im Gefängnis gelandet ist. Und da hat er dann auch sehr geholfen. Auf jeden Fall, er nannte uns immer seine Movie-Stars. Ne? Er hat auch Sachen verkauft in seinem kleinen Shop. Es war nicht nur eine Bar, also das war so ein Rundum-Ding. Das war ganz gut, um auch die Sprache ein bisschen besser zu lernen, weil am Anfang, wo ich nach Jamaika gekommen bin, ich habe gedacht, die Sprache lernst du nie. Es hätte genauso gut Chinesisch sein können. Mein Englisch war nicht schlecht, das von meiner Freundin eigentlich auch nicht. Nur untereinander und in dem Dorf, wo wir da gewohnt haben, haben die eigentlich schon eher nur so Kreol geredet. Was so ein bisschen eine Mischung aus Deutsch, Englisch, Spanisch, Französisch und weiß ich nicht, was noch alles ist. Afrikanisch ist natürlich auch mit dabei. Klingt dann etwa so, als wenn du sagen würdest, wo happen, ne? Was ist los? Oder Wataguan, so in der Richtung, also ungefähr klingt dann Patwa, ne? Also über die Jahre wurde das dann mit dem Kreol auch wirklich ein bisschen besser. Das erste Jahr habe ich, glaube ich, so gut wie gar nichts auf Kreol oder Patwa gesagt, weil ich mich einfach nicht getraut habe. Wobei man wirklich sagen muss, die Einheimischen waren unheimlich nett und sehr tolerant, haben einfach immer nur gesagt, rede einfach drauf los. Und es hat auch wirklich nie einer gelacht oder irgendwas. Also muss ich ihm wirklich hoch anrechnen. Und als erstes lernt man natürlich auch die Schimpfwörter. Komischerweise, die bleiben in jeder Sprache immer irgendwie hängen, oder? Geht es euch genauso? Ja, und Englisch wurde natürlich auch immer besser und klar, man will sich ja auch unterhalten mit den Leuten und deswegen finde ich, ist Sprache schon mal wirklich die Nummer 1. Ja, man will ja auch was sagen. Was mir auch sehr geholfen hat, war, wir haben uns einen kleinen Fernseher besorgt. Strom hatten wir ja. Und das war zwar nur ein kleiner Schwarz-Weiß-Fernseher, aber das war uns völlig egal. Und da gab es damals so eine Sendung, die hieß Lime Tree Lane. So ähnlich wie bei uns die Lindenstraße war. Ne? Und das kam halt so jeden Tag und da wurde auch Kreol geredet und da habe ich dann fleißig zugehört. Ich hatte auch 3 so kleine Journals, so kleine Schreibhefte. Da habe ich dann immer fleißig mitgeschrieben, alles was irgendwie für mich wichtig war, auch Sachen in Englisch und so damit reingeschrieben. Die habe ich auch heute noch, ist echt witzig, wenn man da reinguckt, lacht man sich kaputt. Ne? Und so habe ich dann die Sprache immer besser und besser verstanden. So, das war es jetzt erstmal für heute. Wenn ihr noch Lust habt auf ein weiteres deutsches Video, lasst es mich wissen. Dann könnte ich euch das nächste Mal vielleicht erzählen, wie es dazu gekommen ist, dass ich Reiseleiter wurde für die deutschsprachigen Touristen. Vielen Dank fürs Anschauen. Hat mich wirklich sehr gefreut. Denkt dran, den Kanal zu abonnieren. Und drückt Like, Share, Comment nicht vergessen. Ne? Passt alle gut auf euch auf, bleibt gesund und hoffentlich bis bald. Ne? Bye bye, tschüss.